Zuckersüße Neuigkeiten von Mozi Mabuse Erfahrt jetzt alles über ihren entzückenden Nachwuchs. Ja, ihr habt richtig gehört, noch eine kleine Mini-Mozi. Mozi Mabuse ist nicht nur eine fantastische Tänzerin, sondern auch eine stolze Mama. Die beliebte Jurorin von Let's Dance teilt ihr Leben mit ihrer bezaubernden 5-jährigen Tochter. Doch bisher hat sie uns nur wenige Einblicke in ihr Familienleben gegeben. Aber heute lüften wir das Geheimnis um Mozi's süße Mini-ME. In einer überraschend offenen Plauderstunde bei RTLS, exklusiv, gewährt uns Mozi Mabuse Einblicke in ihr Privatleben. Normalerweise hält sie ihre Tochter bewusst aus der Öffentlichkeit fern, doch diesmal verrät sie uns süße Details über ihren Nachwuchs. Und es stellt sich heraus, dass ihre 5-jährige Tochter ihrer berühmten Mama in vielerlei Hinsicht ähnlich ist, besonders, was ihre Lockenpracht betrifft. Mozi verrät uns, warum es ihr so wichtig ist, ein Vorbild für ihre Tochter zu sein. Sie hat von Natur aus lockige Haare, aber sie wollte unbedingt glatte Haare haben, weil sie andere Kinder mit glatten Haaren gesehen hat. Da dachte ich mir, wie kann ich sie dazu bringen, ihre eigenen Haare zu lieben. Und hier kommt Mozi's geniale Idee ins Spiel, ich trage jetzt oft Frisuren, bei denen ich meiner Tochter zeige, wie sie ihre Haare stylen kann. Ich möchte, dass sie öfter sieht, wie ich wirklich bin, denn ich finde es wichtig, meinen Kindern mit gutem Beispiel voranzugehen und nicht das Gegenteil von dem zu tun, was ich ihnen rate. Mit solch einer liebevollen Mutter und einem großartigen Vorbild wird ihre Tochter sicherlich schon bald ihre Locken genauso lieben wie Mozi. Selbst Mozi beweist einmal mehr, dass sie nicht nur auf der Tanzfläche glänzt, sondern auch im Leben einer fantastischen Mutter und inspirierenden Vorbildsfigur.